Ah, wir sind ja schon da beim Fluss. Aber ja, mit dem heisst, wir müssen zuerst ein bisschen, ich habe etwas markiert, wir müssen ein bisschen rechts, ich glaube, da können wir noch, ups, da können wir noch über den Fluss. Wollen wir es nicht riskieren? Jetzt Gut, jetzt sind wir noch ganz am Anfang. Das stimmt. Ja, aber. Also, warte, kann ich noch was helfen? Nein. Ja, sehr schön. Haben schon. Allrad, ah, bist du weg? Ah, Nein. okay. Passt. Das ist Das Allrad ist noch. Mal an. Gefährlicher Wasserstand, aber ich glaube, es passt. Passt, ja. Ja. Ah, ich habe keinen Schaden genommen. Es ist einfach gefährlich, das heißt, man sollte nicht dort halten wahrscheinlich. Ja. Easy. Hallo und herzlich willkommen, ich bin der Vega von greengames.ch und Der Rocca. Genau, greengames.ch. Genau der. Kein anderer. Nein, nur der. Nur der. Wir spielen jetzt Spintires. Vielleicht haben Sie schon ein bisschen davon gehört, es ist jetzt recht umgegangen vor ein paar Monaten und so. Es geht darum, dass wir mit irgendwo im tiefsten Russland, wo es einfach einen Haufen Schlamm und Dreck und Wald und überhaupt hat, mit irgendwelchen Lastwagen und Jeeps und allen möglichen krassen Fahrzeugen durch den Schlamm durchfahren, Naja. uns durchkämpfen. Krass. Also krass. Also krass, wenn man den Motor einstellt zum Beispiel, dann tut es mal schon schön ein bisschen gässeln und so. Staubwolken und so. Es So ist krass, auf jeden Fall Also sagen wir so, wichtig sie zu sind nicht so ökologisch Nein, das schon nicht. Ja, gebaut irgendwie. Aber es macht recht Spaß, also wenn einfach durch den Dreck durchfahren, die grösste Challenge ist, als man nicht nach 200 Metern schon im scheiß Schlamm versauft. Ja. Aber es ist hure realistisch, irgendwie. Finde ich jetzt. Ja, vielleicht ist es auch, gut, wir können es ja nicht beurteilen, vielleicht ist es. Also wir sind ja noch nie so einen Lastwagen gefahren, das stimmt. Aber es ist hure gut gemacht auf jeden Es ist Fall. gut gemacht, also man kann wirklich mal stecken bleiben, dann muss man sich irgendwie entweder den Kollegen rausziehen. Weißt du, der Rotlichtbezirk ohne Scheiße. Was? Ich habe alles rot, weißt du, die Lichter. Alles Musst du mal die voll rot. Lampen an. Ah, nicht. Weiss Alles rot. ich. Keine Ahnung. Ja, auf jeden Fall, unser Auftrag ist eigentlich, dass wir auf der Map, ich zeige es euch schnell, dass wir da hinten gehen Holz holen. Und unterwegs gehen wir noch so zu einem Verdeckungsding, wo wir die Map kann aufdecken kann. Einfach damit wir ein bisschen mehr sehen und so, was auf der Map ist. Ah, wir sind ja so Und bald das ist wieder jetzt ein bisschen dort. die grosse Challenge. Wie? Wir sind so bald dort. Also bei der ersten Ja, beim ersten so eine Zwischenhalt Art sozusagen. Checkpoint. Ja. Und dann musst du eben ein bisschen aufpassen, dass du zum Beispiel nicht voll ins Wasser reinfährst oder so. Also nicht absaufst. Man kann zwar irgendwie so, so ist es kein Problem, man kann auch durch einen Fluss durchfräsen. Mehr oder weniger, Es ups, sieht aus, als wäre hier nur Wasser. Mehr oder weniger problemlos. Aber ich glaube, ja, folgen wir am Strassenverlauf. Oder Nein, wir kannst müssen du? hier links. Ui! Bin ich zu? Nein. Nein, es sollte passt noch gehen. Oh, Das Ding ist einfach- Oh, Millimeter jetzt. Ja, das Problem ist, wenn der Motor unter Wasser steht, ist es natürlich nicht so gut. Vor allem, wenn man dann stehen bleibt. Ui! Ui! Ja, Ja, ich bin aber das drüber. könnte Passt, passen. passt, ja. Es passt. Sonst Ich im bin schon Notfall da kannst du bei die dem, wo dann rausziehen. Es hat auch so einen Seilwind, wo man kann den Dings anhängen kann. Gefährlicher Wasserstand. Ah, jetzt bin ich da, Verdeckung entfernt. Ach, jetzt muss ich schnell schauen, wo weiter. Ja, und da muss man auch so ein bisschen mit Differentialsperren und Allradantrieb und so arbeiten. Und Jetzt so. sehen wir Also, schön, wo durch wir müssen umfahren. Schon? Ja. Ja, das ist Oh, gut. shit. Das Ah, jetzt ist sieht Verdeckung, ja einfach genau, jetzt ist Verdeckung weg. Jetzt sollte man es nachher auf der Map sehen. Ich schaue mal schnell auf die Map. Jetzt habe ich ein bisschen Schaden eingenommen, aber kein Problem, es sind nur 2 Schadenspunkte. Wir haben 600, also hast du auch 600, wie viel hast du? Schaden? Ja. Ich muss da schauen. Ich habe 600, ja. Ich Ah, habe ja, noch aber 2. kommen wir Also ich tue recht schnell viel. eine Route planen. Gut, es geht. Genau, und dann kann man so mit einfachem Mausklick kann man eine Route planen. Das ist jetzt nicht so schlecht. Da, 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 da. Ja, so kommt es irgendwie gar nicht schlecht. Ich kann jetzt mal einen. Aber eine Klar. Challenge ist eigentlich wirklich nur schon. Nein, das macht keinen Sinn, der da. Alter, ist das ein weiter Weg. Dann liegt da, da. Da, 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 da. Hier. Die Challenge ist wirklich einfach Ah, nur shit, schon mal ich kann dort keinen anzugehen. Punkt mehr setzen. Zu viele Punkte. Ja, ich kann schön am Straße lang. Aber schon gut, das langt bis jetzt. Easy. Also, hier weiter. Das sieht schon geil aus, ey. Also ich sage, für Lastwagen-Fans gibt ja so die, nicht Train Simulator. Ja, Lastwagen Eurotruck und so, ja. Wäre das hure etwas Gutes sein? Ich weiß es nicht, weil es ist halt etwas mega was anderes. Ja, Ja. aber weißt du, du fährst den Lastwagen nur auf der Straße. Das wäre so halt die andere Challenge mit Lastwagen. Aber ich habe das Gefühl, weißt du, du kannst zum Beispiel auch mit dem Ganghebel und so arbeiten und so. Und ich glaube, jemand, der sich ein bisschen auskennt mit Lastwagen. Zum Tanken musst du nur anfahren und stehen. Ah, okay. Ich kann mir vorstellen, dass jemand, der sich ein bisschen auskennt mit dem Zeug, vielleicht das Gefühl hat, ja, das ist ja ein Witz. Ich glaube, das wäre noch viel komplexer in echt. Meinst Naja, voll. du? Aha, doch, in echt. Weißt du, so mit Halbgang und so, Halbübersetzung und so, wenn du einfach ein bisschen musst schalten. Ich meine, wir fahren jetzt eigentlich immer im ersten Gang, mehr oder weniger. Mehr oder weniger Ohne Problem. Schon. Also, Ist hinter mir schon, oder? Ja, Ah, ja. Aber das kommt mir jetzt so einfach vor. Also wir haben schon zwei, drei Mal vorher gespielt und haben halben Boah. Weltkrieg gemacht. Ja, wir haben so Probleme gehabt. Ja, bis wir irgendwo angekommen sind und wir haben es auch schon geschafft, die ersten 50 Meter stecken zu bleiben. Ja, jetzt ist es eigentlich noch recht. Und jetzt ist es gerade Normal, noch easy. Jetzt hier nach links. Ja, mal schauen. Also wir müssen natürlich jetzt go Holzstämme aufladen. Oh, warte mal schnell, das ist nicht sehr guter Plan. Ja. Wir müssen jetzt go Holzstämme aufladen und dann kann es sein, dass das Fahrzeug nachher, ups, ein bisschen schwerer wird und so. Und dann haben wir vielleicht einfach ein Problem, an gewissen Stellen nicht mehr rauskommen. Wir müssen da durch, der andere Weg ist nicht gut. Nein, weniger. Ja, easy, das sind nur so zwei Bäume, das sollte eigentlich schon gehen. Ja, aber weißt du, der Hügel auch. Ja, komm. Warte, warte, mach's jetzt anders. Machst du noch ein bisschen Platz? Ja, ich gehe gerade durch. Oder ja, da kannst du durch. Genau, dort habe ich wollen. Aber ich hätte nicht gedacht, dass es so Fun macht. Das ist Ja, so voll. simples Spiel. Ich So weiß auch simpel nicht. und ja, das ist verdammt geil. Ja, eben. Mensch Und gegen Natur. also, ich habe es aber auch allein gespielt, aber allein ist schon lustig. Aber jetzt das zweite macht es noch mehr Fun. Weil wenn Also eben, uns man halt kann sich gegenseitig grundsätzlich auch helfen, Man kann sich, jetzt genau. kommt, ja. Also was man kann machen ist, wenn man irgendwo stecken bleibt, dass man im Radius von etwa 2-3 Meter kann man sich an einem Baum mit dem Wind an einem Baum anmachen und rausziehen. Das kann man, aber zum Beispiel, wenn man mitten auf einem Fluss ist, kann man das dann natürlich plötzlich nicht mehr. Und da ist eine kleine Brücke, Holzbrücke. Und für das ist jetzt halt der andere, der Kollege, also der, der auch mitfährt, da. Da kann er sich an mir ziehen. Muss man erst zeigen. Übrigens, kann man das Spiel speichern? Also wenn wir jetzt fertig Ah, machen. Das weiß ich einfach gar nicht. Ich glaube schon, oder? Ich würde schon gerne mal eins durchziehen. Das weiß ich gar nicht, ey. Muss ich wirklich nochmal anschauen. Also ich habe keine Option, ich kann einfach beenden. Aber Das ist schon ein App bei dir auch. Ja, es ist so schlimm. Muss ich vielleicht abstellen. Es kommt mir vor, als wäre die Map irgendwie easy. Es kann Ja, aber auch sein, dass wir definitiv auch einfach. gute Karten. Gestern haben wir, glaube ich, Fluss gespielt, oder? Rivers. Und die Schwierigkeit war, irgendwann haben wir müssen über den Fluss und du siehst halt nicht, wo der Fluss am tiefsten ist. Ja. Fast hätten wir es aber geschafft. Ja. Da ist, ich muss mal schnell schauen. Was schleuer Ah, jetzt ist. muss ich neu markieren. Ja, Ah, wir sind schon da, ey. mal. Wir fahren jetzt Also, da durch. So. Nein, aber nicht. Da gehen wir So. voll durch den Wald. Nein, Rechts. also weißt du, auf meiner Karte schau ich. Dort Ich durch. sehe aber das Ding, wo du dir erst gesetzt hast. Meinst du nicht? Nein. Also mal. So, wie ich es gesetzt habe. Ich weiss nicht, wie weit du es Ich gesehen sehe das jetzt nicht. Warte mal. Das wirkt viel einfacher. Warum kann ich es nicht mehr setzen? Ah, doch, da. Und So, dann da da wären wir über schon am Fluss Ziel. und Holz. Ja, irgendwie so in dem Fall, ja. Voll. Da hinten durch. Würde ich jetzt sagen. Was am Anfang ein bisschen schwierig ist, mit der Kamera umgehen, weil du kannst mit dem Linksklick kannst du quasi die Maus markieren, was soll ich sagen, Kamera fixieren, egal, das kannst du zum Beispiel auch fahren, indem du hinter sie schaust und so. Und das braucht ein bisschen Angewöhnungszeit, um ein bisschen rauszukommen mit dem Ganzen, aber mit der Zeit Am geht's Anfang eigentlich haben recht wir ja gut. allgemein nur ein Problem gehabt, aber dann haben wir auch gesagt, mit der Zeit klappt das hure easy. Ja, es braucht wirklich so vielleicht eine halbe Stunde oder so ein bisschen einfahren, bis du ein bisschen reinkommst. Aber dann bist du eigentlich recht gut drin. Also auch mega. zum Beispiel auch mit dem Differential. Ich meine, wir haben ja keine Ahnung gehabt, was eine Differentialsperre genau macht und so. Aber wenn sie jetzt, hoppla, Wenn sie jetzt, was ist jetzt, wenn sie an ist, nachher dreht Also dann Dings sie nicht wieder einfach nicht durchdrehen. Genau. Oh, jetzt kann man in die Schlange. Ja. Und sonst, ja. Ja, und das Allrad kann man ausstellen, wenn man, also man zum Beispiel nur den Hinterantrieb hat und so. Also jetzt ist noch das andere Fahrzeug freigeschaltet. Nice. Ja. Ah, das ist das Holz. The fuck? Ja, sind schon Das da. ist mir anders angezeigt. Ich muss Nein. schnell nachher auf der Map schauen. Also ich tue jetzt nicht anhalten, weil da bin ich ursinnig im Schlangen. Oh, ich bin auch mega dumm. Aber kommen wir easy raus. Ja, es geht. Es geht wirklich gut. Nein, doch nicht. Warte. Was? Willst du uns verarschen? Aber du bist immer noch am Bewegen bei mir. Ja, aber hure langsam. Langhals. Ja, jetzt bin ich stecken geblieben. Okay. Was lade? Oh nein. Okay, Was? also. Ich hätte noch müssen den Anhänger dran machen, dann kann ich es erst drauf. Mit dem Auto geht, mit dem Dings geht's nicht. Okay. Was kannst du denn mit dem? Ich brauche den mittleren Holzanhänger noch. Scheissdreck. Ja, das ist das Zwischending aus beiden. Fuck, fuck. Was mache ich jetzt? Kann ich jetzt wechseln nicht? Jetzt haben wir genau das wollen vermeiden. Ja. Was haben wir jetzt freigeschaltet? 6525. Kann man den bis... Aber jetzt bist du wieder am Anfang gegangen. Nein, ich habe jetzt den, den wir jetzt gerade freigeschaltet haben, geholt, aber das ist ein Tanklastwagen. So, und jetzt kann ich schon aufladen. Na, weißt du was, scheiß drauf, ich nehme einfach den Tanklastwagen, das geht ja auch. Und was machst du mit dem? Ne, da kann ich mitkommen und falls wir mal zu wenig Tank haben oder so. Ah, ja, logisch. Wobei, ich kann jetzt noch nicht das Allrad einstellen, das hilft noch. Jetzt solltest du auch keine Dings kaufen, weißt du, zum Reparieren. Oh, du Ja, aber- sinkst voll ein. Ja, ich ist drin. So, neue Route planen. So, wir müssen jetzt komplett auf die andere Seite fahren. Es kann sein, vielleicht, dass bei einem verdeckten Ort, den wir noch nicht gefunden haben, dass man dort irgendwo verkaufen kann, Aber diesmal machen wir es eine Challenge. Jetzt gehen wir da, da. Da, da, da. Ist gut. Ich bin zwar mega am Überlegen, das Auto, das ist, also der Truck hat irgendwie, ja, Ah, da. der Was? Reifen her ist recht übel. Das Blöde ist halt, hättest jetzt du den gleichen Karren genommen. Ja, hat man halt zweimal so viel können laden. Ja, die Frage ist jetzt mehr, ob ich jetzt nicht das auch noch mache. Wie meinst Weißt du, dass ich halt die Strecke nochmal mache. du? Nein, das Unbedingt müsstest du ja nicht. Aber da wärst du schon allein. Ausser wir fangen das nochmal beide von vorne an. Mhm, ja, das mache ich aber nicht. Tanklastwagen würde ich eben gerne nehmen, aber der ist recht... Ah, weißt du was? Ich nehme den Tanklastwagen. Er ist nicht ganz so Dings, nicht ganz so wendig und so und vor allem hat er auch ein bisschen weniger Grip. Aber ich glaube, ich nehme jetzt gleich mal schnell den, weil 230, der Motor aus. Ist er jetzt ab? Nein, jetzt ist er ab. So, Fahrzeug wechseln. Gut. Aber weißt du, auf den Bildern hat es so geile Karren. Weißt du, die musst du alle freischalten. Ja. Und zum Teil so Kran und so, weißt du. Du hast so einen Kran, da sehe ich. Ich habe einen, nein, ich habe eigentlich nur so eine Kranstütze oder so heisst es. Kannst du nicht so einen Kran ausfahren? Auf dem Bild ist genau dein Karren mit so einem Kran. Wo zwei, drei Nein, das ist noch etwas anderes. Das ist wirklich nur einfach für das Holz, zum das Holz draufschmeißen. Oder so etwas Ähnliches mit einem Kran gibt es aber auch noch. Aber das ist nicht der Kran gewesen. Okay, Komm, wir ziehen mal, okay. muss ich sagen. Wo ist jetzt meine Markierung? Ah, falsche Seite. Ja. So, Du, probieren wir, dass wir halt den Fluss entlang. ja. Und der wird verdammt schwierig. Das wird lustig. Oh, da bist Wir müssen Shit. verarschen. Ja, da haben wir echt das Problem. Wir sind voll in Dings rein, voll in Boden rein hier schon. Ja, komm raus, komm raus. Schieben! Oh, ich gebe es. Boah. Oh, das ist knapp Alles gut, gewesen. alles gut, alles gut. Alles Wahrscheinlich jetzt vielleicht das Problem. Shit. Ohne Scheiß. Ja, voll eingesumpft. Also, Ja, Allrad aus, Differential schnell raus. Winschen. Zack, ah, ich kann dich gerade winschen. Ja, das geht nicht. Also, jetzt kann das machen, wenn jemand anders einen winscht und so. Du bist aber mega weit weg, ich glaube, da haben sie gar nicht angenommen. Da kann man mit, ich zeige es euch sonst schnell, dann kann ich das probieren. Warte, ich kann zurück ein bisschen. Hier muss man den Ausgangspunkt anwählen. Dann den Zielpunkt von ihm. Jetzt habe ich am Rocco die Winde angeboten. Er muss annehmen, sobald es angenommen worden ist. Sisyphus. What the fuck? Ist das Dings bekommen? Das Achievement? Nein. Okay, egal. Auf jeden Fall kann ich jetzt ein bisschen Gas geben gleichzeitig und an den Wind ziehen. Und du kannst eigentlich schon ein bisschen versuchen vorauszufahren. Fahr schon mal ein bisschen. Ah, ich muss nach rechts. Weil wir müssen das, ja, ein bisschen aus dem Oh, das Ganzen. ist voll steil. Okay. Da, wo du jetzt rüberfährst. Ja, Also warte, ich tu mal die Winde schnell lösen. So, ja. Okay. Aber so sollte man es eigentlich auch, ja, einigermaßen schaffen. Ich muss durch den Stein durch. Mann. Nein, ich Ich will glaube nicht. endlich mal eine Lieferung machen, ey. Ja, das wäre aber schon ein bisschen das Ziel. Wir haben es bisher nicht geschafft. Vor allem aber bei diesem Fluss sind wir einfach irgendwann halt im Fluss abgesoffen, weil wir nicht gewusst haben, wie tief er ist an gewissen Stellen. Ja, Mann. Aber easy, ich bin jetzt voll locker durch. Jetzt komme ich eigentlich auch gut, ja. Ja, es ist halt auch der Chip, den du gestern gehabt hast, ist halt wirklich einfach auch. Ja. Oh. Oh, jetzt bist du aber sauber ab. Ja, jetzt bin ich richtig schön rein. Kannst du versuchen, während ich an dir vorbeifahre, die Winde schon zu machen, damit ich nicht muss anhalten? Ja, warte, probier's. Einigermassen. Jetzt habe ich gleich ein bisschen Angst. Jetzt musst du einfach an. Ja, Hast du angenommen? Ja. Ah ja, jetzt kannst Ah, du aber. shit. Nein, nicht fahren, nicht fahren. Ich muss dich hinten. Ich muss hinten lösen. Ich muss es hinten machen. Ja, das habe ich eigentlich schon gemeint, ja. Aber du bist zu weit vorne gewesen. Also, vorne. Da habe ich ein bisschen mehr Grip, das ist nicht schlecht. Ah, jetzt bist du schnell gewesen. Mach doch mal. Warte, jetzt. So einfach mal zu ziehen. Hä? Hast du es gelöst? Nein. Mach nochmal. Muss ich es nochmal machen? Mach nochmal. Ja, hast du es gelöst. Jetzt. Bin ich irgendwie aus Versehen dran. Dings. Jetzt kannst du ziehen. Vielleicht einfach nicht von Anfang an Gas geben. Also, Come on! kommst du raus? Ja. Passt. Aber du musst weiterfahren. Ich kann nicht weitergehen, wenn du angehängt Okay, Jetzt ist warte, muss ich gut. nochmal lösen. So, Warte schnell. Differential rein. Lösen. Ah, jetzt geht's. Hey, ich meine, du hast schon gelöst. Nein. Na, egal. Ich gehe durchs Wasser, das ist mir ein bisschen zu gefährlich. Ja, das ist ein bisschen schlecht gewesen. Da geht's verdammt steil drauf. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ja, ich bin durch. Ich nicht. Okay, dann muss ich zurück. Schnell. Warte schnell. Winde. Ah, Ich kann an einen Baum jetzt. Passt. Ja, nice. So, oh! Ju, nein, Gefährlich. nicht wieder kippen, nicht wieder kippen. Warte mal. Nein, ich muss an der anderen Seite anwenden, um so zu gehen. Also Ja, ohne genau, die so Winde nice. wär's übel. Nein, so kannst du es nicht schaffen. Also. Das Gute ist, dass die Bäume nicht wirklich umkippen können. Das ist noch angenehm. Ja, schon. Das ist nicht mehr das Problem. Zum Teil kannst du auch mega an diesen dünnen tun. Ah, das sind Steine. Gang kannst du auch zeigen. Ja, der Was- Gang, was ja. aber nie brauchst. Und man kann Gang schalten. Ich weiß echt gar nicht, was es genau bewirkt. Also du kannst bewusst halt nur in einem Gang bleiben oder den Rückwärtsgang nur. Oder, ja. Ja. Schaffst du es oder sag dir schnell? Nee, ich bin jetzt gerade mal überlegen. Ja, du musst noch einen Meter fahren. Ja, Oder warte, ich komme zu dir. Ich glaube im Fall. Nein, es geht im Fall, glaub ich, schon. Ja, unter dir ist ein Stein. Ja, aber und ich muss versuchen, über den Stein rauszukommen. Sobald ich das einigermaßen geschafft habe. Hä? Warum fahre ich nicht? Haben wir Ist den nicht mehr falschen Advanced Gang drin. genommen? Jetzt? Nein. Oh, Motor abverreckt. Hast du den Gang gewechselt? Ja, jetzt ist gut, jetzt ist gut. Dann fahre ich jetzt nach hinten. Platz oder? Nein. Ah, nicht. Ja, jetzt Hey, ich habe kannst du sehen. Mega schlechtes Profil, also die Reifen sind nicht so ideal. Warte, jetzt kannst du sehen. Ja. Ja. Aber das ist eigentlich so ein bisschen der Alltag vom Spiel, dass du wirklich einfach einmal hängen bleibst und fast nicht mehr daraus rauskommst. Machst nicht die Wintertrap, jetzt sollte ich noch wieder können fahren. Gib ihm, komm.